Hallo und herzlich willkommen auf meinem Kanal. Ich freue mich, dass du heute hier bist, um mit mir auf eine kraftvolle Reise zur Manifestation von Wohlstand und Fülle zu gehen. Gemeinsam werden wir durch mächtige Affirmationen dein inneres Potential entfalten und den Weg für finanzielle Freiheit und Erfolg ebnen. Mach es dir bequem, entspanne dich und lass uns beginnen. Begebe dich in eine angenehme Haltung und atme tief durch die Nase ein, durch den leicht geöffneten Mund wieder aus, um in einer perfekten Entspannung zu gelangen. Atme dazu ein, halte den Atem an, halte, atme wieder aus. Atme wieder ein und halten, halten und wieder aus. Ich bin ein Magnet für Wohlstand und Fülle. Geld fließt leicht und mühelos in mein Leben. Ich verdiene es, reich und wohlhabend zu sein. Ich ziehe finanzielle Fülle in mein Leben. Ich bin dankbar für den Wohlstand, den ich habe. Meine finanzielle Möglichkeiten sind unbegrenzt. Geld kommt aus unerwarteten Quellen zu mir. Ich bin finanziell frei. Ich bin offen für die Fülle des Universums. Reichtum ist mein Geburtsrecht. Ich lebe ein Leben in Fülle. Ich verdiene mehr Geld, als ich ausgebe. Mein Einkommen wächst stetig. Ich bin finanziell abgesichert. Ich erlebe jetzt finanziellen Durchbruch. Wohlstand ist mein natürlicher Zustand. Ich ziehe finanzielle Möglichkeiten an. Ich bin ein Geldmagnet. Ich ziehe Reichtum und Überfluss an. Ich ziehe Reichtum und Überfluss an. Ich bin bereit, Wohlstand zu empfangen. Ich bin offen für alle Möglichkeiten des Reichtums. Ich bin finanziell erfolgreich. Geld fließt frei und leicht zu mir. Ich habe die Macht, Reichtum zu erschaffen. Ich bin dankbar für die Fülle in meinem Leben. Mein Bankkonto wächst ständig. Ich verdiene es, reich zu sein. Ich verdiene es, reich zu sein. Ich ziehe Geld und Reichtum an. Ich bin finanziell unabhängig. Ich manifestiere Geld in Hülle und Fülle. Ich lebe in einem Zustand des Überflusses. Ich bin fähig, Reichtum zu erschaffen. Geld kommt auf wunderbare Weise zu mir. Ich bin bereit für finanzielle Freiheit. Ich bin ein Wohlstandsmagnet. Reichtum kommt leicht und schnell zu mir. Ich erwarte Wohlstand in allen Bereichen meines Lebens. Ich bin von Fülle umgeben. Ich ziehe Wohlstand und Reichtum an. Geld ist ein positiver Teil meines Lebens. Ich bin offen für die Wunder des Wohlstands. Ich bin offen für die Wunder des Wohlstands. Meine finanziellen Wünsche werden erfüllt. Meine finanziellen Wünsche werden erfüllt. Ich bin finanziell stark. Ich ziehe Reichtum aus allen Quellen an. Reichtum kommt aus allen Quellen zu mir. Mein finanzielles Leben ist im Gleichgewicht. Ich bin ein Meister der Geldmanifestation. Geld kommt mühelos zu mir. Ich lebe in einem Zustand des Überflusses. Ich bin reich an Möglichkeiten. Ich ziehe Wohlstand und Fülle an. Mein finanzieller Erfolg wächst jeden Tag. Ich bin finanziell gesegnet. Ich bin ein Magnet für Reichtum und Wohlstand. Ich erhalte Geld in Hülle und Fülle. Ich lebe ein Leben voller Wohlstand. Ich bin bereit, finanziellen Erfolg zu empfangen. Ich bin dankbar für den Reichtum, den ich habe. Ich bin frei. Ich bin finanziell abgesichert und frei. Geld ist immer in meinem Leben vorhanden. Geld ist immer in meinem Leben vorhanden. Mein Einkommen wächst kontinuierlich. Mein Einkommen wächst kontinuierlich. Ich verdiene Wohlstand und Fülle. Ich bin finanziell wohlhabend. Geld fließt reichlich in mein Leben. Ich bin ein Magnet für finanziellen Erfolg. Reichtum ist mein natürlicher Zustand. Ich ziehe Geld und Wohlstand an. Ich ziehe Geld und Wohlstand an. Ich bin ein Magnet für Wohlstand. Ich bin offen für alle finanziellen Möglichkeiten. Geld kommt leicht und mühelos zu mir. Geld kommt leicht und mühelos zu mir. Ich ziehe Geld und Fülle in mein Leben. Ich bin finanziell abgesichert und stabil. Ich bin ein Wohlstandsmagnet. Ich lebe in einem Zustand der Fülle. Ich bin dankbar für die Finanzierung. finanzielle Fülle in meinem Leben. Ich bin offen für die Wunder des Wohlstands. Ich verdiene es, Wohlhabend zu sein. Ich ziehe finanzielle Möglichkeiten an. Geld fließt frei und leicht zu mir. Ich bin finanziell erfolgreich. Ich bin von Fülle umgeben. Ich ziehe Wohlstand und Reichtum an. Geld ist ein positiver Teil meines Lebens. Ich bin bereit, Wohlstand zu empfangen. Ich bin finanziell gesegnet. Ein finanzieller Erfolg wächst jeden Tag. Ich bin ein Schöpfer von Wohlstand. Ich erhalte Geld in Hülle und Fülle. Ich lebe ein Leben voller Wohlstand. Ich bin dankbar für den Reichtum, den ich habe. Ich bin finanziell frei und unabhängig. Ich bin offen für die Fülle des Lebens. Ich ziehe finanziellen Reichtum an. Indem ich meine Wahrheit denke, erschaffe ich mir ein Leben in Fülle, Erfolg und Reichtum. Meine Absicht ist es Fülle, Erfolg und Wohlstand in meinem Leben zu erschaffen. Ich segne und bewundere all jene mit Erfolg und Reichtum im Leben. Von ihnen lerne ich und mit ihnen wachse ich. Ich bin so glücklich und dankbar für all die Fülle, die großartigen Erfolge und das Geld, das ich jetzt in meinem Leben habe. Ich bin großzügig im Geben und hervorragend im Nehmen. Es ist in Ordnung für mich, Geld zu wollen und ich will es. Geld ist ein wunderbares Werkzeug, das ich verwende, um Möglichkeiten für mich und für andere zu gestalten. Es ist in Ordnung für mich, mehr Geld zu haben als andere. Ich bezahle mich selbst immer zuerst. Ich lebe finanzielle Freiheit und arbeite nur noch, weil ich das tue, was mir Spaß macht. Nun sind wir am Ende angelangt. Nutze diese Affirmationen täglich, um deine Gedanken und Energie auf Fülle und Reichtum auszurichten. Du hast die Macht, dein Leben zu verändern und den Wohlstand zu manifestieren, den du dir wünschst. Vielen Dank, dass du an dieser Affirmation teilgenommen hast. Ich hoffe, du fühlst dich jetzt voller Energie und bereit, Wohlstand und Fülle in deinem Leben zu manifestieren. Wenn dir diese Affirmation gefallen hat, freue ich mich über einen Like, einen Kommentar und dein Abonnement. Teile dieses Video auch gerne mit deinen Freunden und deiner Familie, um gemeinsam positive Veränderungen zu bewirken und Wohlstand in unser Leben zu ziehen. Bis zum nächsten Mal, bleib gesegnet und voller Fülle und Liebe. Bis zum nächsten Mal, bleib gesegnet und institutions Gekunstir.